Ausgeglaubt. Der Podcast über das, was wir nicht mehr glauben und das, was uns wichtig bleibt. RefLab. Manu, weißt du, was ich nicht glaube? Ich glaube nicht, dass interreligiöser Dialog wichtig ist. Ja gut, da lässt du eine Bombe platzen. Kreuzigt ihn. Genau, nieder mit ihm. Ja gut, warum nicht? Ich glaube so, dort, wo interreligiöser Dialog passiert, mag der bereichernd sein für Glaubensgemeinschaften, die daran teilnehmen. Das sind dann meistens Reformierte, Linkskatholiken und ein paar Reformgemeinden von anderen Religionen, die das machen, und das tut denen auch gut. Und ich finde es auch schön, dass es das gibt. Aber wenn es jetzt darum geht, dass wir sozialen Frieden zum Beispiel fördern wollen oder dass wir in der Gesellschaft Werte hochhalten wollen und über Werte diskutieren können, Religionsfrieden haben wollen, sowas, dann glaube ich, ist in unseren Gesellschaften, wo wir jetzt leben, interreligiöser Dialog nicht mehr so wichtig. Ich habe sogar den Verdacht, dass das eigentlich etwas ist, was gepusht wird, weil die Religionsgemeinschaften selbst merken, dass sie kleiner und unbedeutender werden. Und dann denken sie quasi, hey, aber wenn wir uns jetzt da zusammentun und zusammen an den Tisch sitzen und ein Paper unterschreiben, dann findet das die Welt wieder wichtig. Ja, dann findet man wieder Beachtung. Das ist zum Beispiel so eine Sache mit der Anerkennung von Religionsgemeinschaften. Dass man sich sehr, sehr schnell in gewissen christlichen und kirchlichen Kreisen dafür ausgesprochen hat, jetzt die Muslime als Religionsgemeinschaft anzuerkennen, obwohl formal noch ganz, ganz vieles dazu gefehlt hat. Ich glaube tatsächlich, das war ein Reflex zu sagen, wenn wir jetzt die auch noch ins Boot holen, dann kann man uns die nicht so leicht entziehen, wenn wir unter die 5%-Marke fallen. Dann haben wir mehr Gewicht Genau. oder so. Okay, also sehr opportunistisch. Ja, ich glaube, das ist wirklich, letztendlich ist das etwas, das machtpolitisch interessant ist. Ja gut, ich würde dir vielleicht an der Stelle entgegentreten und sagen, ja, interreligiöser Dialog macht natürlich Sinn, wenn er eine Strahlkraft hat in diese religiösen Gemeinschaften hinein, wenn man merkt, hey, wenn Vertreter dieser verschiedener Religionen merken, hey, Würdenträger in unserer Religionsgemeinschaft öffnen sich für das Gespräch mit anderen, sind gesprächsbereit, dialogbereit und so. Das ist ein Signal, das einer religiösen Gemeinschaft schon gut tun kann im Sinne der Öffnung, im Sinne der Bereitschaft, sich auf eine multikulturelle, multireligiöse Gesellschaft einzulassen. Ja, aber unsere multikulturelle Gesellschaft ist eben gar nicht so stark religiös geprägt, wie man das immer unterstellt. Also wenn wir uns mal anschauen, welche Religionsgruppen es gibt in der Schweiz, dann sind die beiden ganz großen sind die katholische Kirche und dann die reformierte Kirche. Und dann gibt es wirklich so im unter 5%-Bereich Muslime. Ja, weit abgeschlagen. Weit abgeschlagen. Juden, und dann gibt es noch ein paar verschiedene Gruppen, die dann noch mal ein paar Prozent ausmachen mit anderen. Es gibt aber einen großen Teil, und der wächst auch ständig, von Menschen, die zu keiner Konfession mehr gehören. Und ich glaube, unsere bunte Gesellschaft, die wir haben, die hat nicht primär religiöse Konflikte, die sie austrägt. Ich glaube zum Beispiel, dass Stadt-Land-Gräben bei uns bedeutender sind als die zwischen Katholiken und Muslimen. Ja, okay. Und ich habe ein bisschen die Befürchtung, dass man da etwas so raufkocht und überstilisiert, was eigentlich diese Bedeutung gar nicht mehr hat. Okay, also da gehe ich einig mit dir. Ich habe das Gefühl, einiges, was unter dem Thema interreligiöser Dialog läuft, ist so ein bisschen eine Kunstform,
der Religionsverständigung. Also wie du gesagt hast, da treffen sich dann Vertreter meistens der besonders aufgeklärten Untergruppen in einer Religion, der besonders freiheitsliebenden, demokratiefreundlichen Untergruppen. Die treffen sich dann und die verständigen sich dann, aber oft ist da, wo quasi Konflikte und Spannungen entstehen, also mit, sage jetzt mal, mit sehr konservativen, vielleicht auch fundamentalistischen Gruppierungen oder so, die sitzen ja da gar nicht am Tisch. Ja, also die sind da ja gar nicht in Diskussion, sondern es sind eigentlich dann Leute, die schon sehr, sehr viele Voraussetzungen teilen. Und die Frage ist, wie weit das dann wirklich ankommt. Wenn natürlich jetzt so intellektuell hochtrabende Diskurse geführt werden von Religionsvertretern, dann ob das dann wirklich. Also die Frage ist, inwiefern hilft das jetzt in einer Blockwohnung, in der sich 3, 4 Weltreligionen versammeln auf engstem Raum, inwiefern hilft das den Vertretern jetzt wirklich miteinander zurechtzukommen? Also wenn man sich überlegt, was müssen denn die Leute können, damit es gelingt, dann glaube ich, ist es jetzt nicht so wichtig, dass die Säulen des Islam aufzählen können. Oder dass alle ganz genau wissen, was wir jetzt an Auffahrt feiern. Ich glaube nicht, dass das die entscheidenden Punkte sind, um die es geht, sondern ich glaube, es geht darum, dass so eine Bereitschaft da ist, eine Mentalität, dass man sagt, oh, ich versuche mich mal in die andere Person hineinzuversetzen und mir zu überlegen, was bedeutet das ihr? Und da würde ich jetzt eben die Konfessionslosen gar nicht ausnehmen. Also machen wir mal ein Beispiel. Ich als Reformierter weiß, dass das Glockengeläut viele Menschen nervt. Und da kann ich doch jetzt hingehen und sagen, ja, vielleicht ist das tatsächlich etwas, das ein bisschen aus der Zeit gefallen ist, das für viele Menschen so nicht mehr passt. Ja. Und wir könnten da auch einen Schritt auf die Menschen zumachen, die das stört und sagen, hey, wir organisieren das anders. Oder vielleicht sagen, finden wir einen Kompromiss, können wir das einschränken. Und vielleicht gelingt es Menschen, die jetzt zu keiner Konfession gehören, sich zu sagen, oh, denen bedeutet jetzt aber die Taufe ihres Kindes sehr viel. Ich selbst kann mich doch auch reinversetzen, wie das ist, wenn man ein kleines Kind hat und ihm alles Gute wünscht und hofft, dass es behütet ist, in einem vielleicht ganz anderen Sinn. Oder? Und ich nehme daran teil, ohne dass ich mich lustig machen muss über diesen Gottesdienst und dieses Taufritual etc. Also da habe ich das Gefühl, da liegt doch ganz vieles so im Zwischenmenschlichen, was wir hinkriegen, ohne dass wir jetzt zu Religionsexpertinnen und Experten werden müssen. Übereinander. Ich habe sogar manchmal das Gefühl, dass das fast einfacher ist, wenn man sich nicht so gut kennt. Also, ja, ich weiß nicht, aber jetzt Leute, die wenig mit Religion am Hut haben, wenn die etwas besuchen, was ihnen fremd ist. Sagen wir mal, die besuchen jetzt eine Moschee. Dann machen die das selbstverständlich, dass die dort die Schuhe ausziehen und die Füße waschen und dann erst eintreten. Oder sie überlegen sich, wie laut sie jetzt sprechen sollen, wenn sie eine Synagoge betreten zum Beispiel. Also bei den Kirchen habe ich manchmal das Gefühl, das ist sowas, wo man sagt, das ist ja, die sollen froh sein, dass wir uns das überhaupt noch anschauen, oder? Und so. Also ich habe eher den Eindruck, dass es darum geht, dass wir Menschen versuchen, die Perspektive von anderen Menschen zu bewohnen. Und ich glaube, dass da religiöse Lehren und Dogmatik und so für die allermeisten Menschen und für das Zusammenleben in einer Gesellschaft eigentlich egal sind. Aber ist nicht interreligiöser Dialog, vielleicht muss man unterscheiden, oder differenzieren, was man darunter versteht. Also interreligiöser Dialog im Sinne von so runder Tisch der Religionen in einer Stadt. Da treffen sich Vertreter verschiedener Religionen, um miteinander vielleicht über politische Dinge zu sprechen oder über Dinge, die das Zusammenleben in der Stadt betreffen, versuchen aufeinander zuzugehen, sich vielleicht zu verstehen im Blick auf eine Spannung oder einen Konfliktfall und so. Da macht das, finde ich, mehr Sinn, weil es konkreter und mehr gebunden ist an eine lokale Situation, als wenn jetzt irgendwelche elitären intellektuellen Vertreter von Religionen versuchen, sich jetzt in einem interreligiösen Modell irgendwo zu finden oder so.
Also da bin ich ganz bei dir. Gell? Ich finde auch, dass es gemeinsame Interessen gibt, die Religionsgemeinschaften haben. Also ganz wichtige Interessen finde ich zum Beispiel die positive Religionsfreiheit. ja. Also dass man das Recht hat, religiöse Bräuche und Sitten und Rituale auszuüben. Und da glaube ich, dass das sehr sinnvoll ist, wenn die sich zusammentreffen und da auch zusammenarbeiten, um das zu erhalten und zu befördern. Ja. Das finde ich gut. Nur das würde ich jetzt nicht unter einem interreligiösen Dialog im klassischen Sinne verstehen, sondern da würde ich sagen, ja gut, da arbeiten verschiedene Religionsgemeinschaften an gemeinsamen Zielen, die sie in der Politik haben. Ja. Beim interreligiösen Dialog, glaube ich, schon ist am Schluss immer so die Haltung, hey, ich will wissen, wie diese Religion funktioniert und bin bereit, dir von meiner Religion zu erzählen. Und da frage ich mich halt schon ein bisschen, wie viele Menschen interessiert das wirklich? Weißt du? Also, weil wenn mich jetzt etwas interessiert, dann lese ich gerne ein Buch dazu oder frage jemanden. Aber dieser Hype, der gerade so vor 10 Jahren ganz groß war, wo alles irgendwie immer noch interreligiös reflektiert werden musste. Und so, wo ich dann einfach dachte, hey, das sind aber immer dieselben Leute, die auf diesen Podien sitzen und irgendetwas über Kopftücher erzählen. Meine Fresse, oder? Da könnte man doch auch einfach sagen, wir sind ein liberaler Rechtsstaat. Bei uns ist das so, dass keine Religion, keine Familie mündigen Menschen vorschreiben kann, was sie anziehen. Und so organisieren wir uns. Und jetzt haben die Religionsgemeinschaften je für sich die Aufgabe, das so zu integrieren, dass sie damit klarkommen. Und ich meine, deine These sagt ja, ich glaube nicht, dass interreligiöser Dialog wichtig ist. Also du zweifelst ein Stück weit an der Tragweite oder an der Bedeutung des interreligiösen Dialogs. Und was du jetzt gesagt hast, so ich glaube auch so diese große Welle ist ein Stück weit auch vorbei. So eben vor 10, 20 Jahren ist das sehr aufgekommen, auch im Zusammenhang mit Hans Küng und Projekt Weltethos und so. Seine These ist ja immer gewesen, es gibt keinen Weltfrieden ohne Religionsfrieden. Und in diesem Pathos haben auch sehr viele interreligiöse Gespräche dann stattgefunden, so Annäherung von Religionen im Anliegen, den Weltfrieden zu sichern. Und das ist jetzt eine These, die sich schon auch angreifen lässt. Oder weil da würde ich natürlich sagen, ja, das verkennt letztendlich den Problemzusammenhang, in dem Religion steht. Weil ich glaube nicht, dass wir heute Kriege, Konflikte und Auseinandersetzungen haben, die einen religiösen Ursprung haben, also einen religiösen Grund haben. Sondern ich glaube, dass man solche Konflikte sehr gut damit befeuern und durchziehen kann, wenn man sie religiös legitimiert. Okay. Also es ist etwas anderes, eine Idee von einem gelobten Land zu haben, von eigener Erde zu haben, die einem irgendwie verheißen ist und die dann zu verteidigen und zu besetzen, als einfach zu sagen, wäre noch cool, wenn dieser Streifen dort auch noch uns gehört. Ist logisch. Das kann Religion. Religion hat diese Sprache und dort, glaube ich, aber wird ein solcher Konflikt nicht dadurch gelöst, dass man einen interreligiösen Dialog führt. Also jetzt auch mit den Auseinandersetzungen zwischen Protestanten und Katholiken in Nordirland, oder? Das ist doch jetzt nichts, wo die zusammen drüber sprechen müssen, wie die das Abendmahl oder die Eucharistie verstehen. Ist doch völlig egal. Das ist ein alter Konflikt, der diese Dinge noch mitträgt, aber das Religiöse ist nicht die Differenz oder die treibende Kraft. Ja, ist vielleicht Brandbeschleuniger, aber nicht unbedingt der. Okay, es ist in dem Sinn vielleicht insofern eine anfechtbare These, die du hier vertrittst, weil man natürlich den Motiven nie zuletzt auf den Grund gehen kann. Man kann immer die These auch vertreten, ja, das sind wirklich zutiefst religiös motivierte Konflikte und man könnte genauso gut sagen, hier wird Religion eigentlich instrumentalisiert, um politische Ziele zu verfolgen oder persönliche Ressentiments auszuleben und so. Ja, aber mein Argument würde da schon noch etwas weitergehen. Ich würde eben sagen, ich akzeptiere gar nicht einen religiösen Anspruch in einem Konflikt, weißt du? Also wenn ich jetzt davon ausgehe, dass ich sage, wir leben in liberalen Rechtsstaaten, dann können die Dinge nicht religiös legitimieren oder delegitimieren. Also die Legitimation, um etwas tun zu wollen, muss anders laufen als religiös. Aber jetzt in diesen Gebieten,
wo wir nicht liberale Rechtsstaaten haben, sondern irgendwelche religiösen Führer oder religiös gestützte Führer oder Diktatoren oder Despoten, die aufeinander losgehen, ist jetzt sehr unwahrscheinlich anzunehmen, dass dort religiöse Spitzenvertreter zusammensitzen und sagen, ah Mensch, jetzt habe ich es kapiert, das ist ja bei euch ganz ähnlich. Ja komm, dann machen wir doch zusammen eine große Party und teilen das Erdöl. Das wird ja keiner machen. Nein. Weil dort ist doch Religion gerade die Möglichkeit, etwas sehr Weltliches, etwas sehr interessenpolitisch Geleitetes zu sakralisieren und damit andere mit einzubeziehen. Ja, es werden säkulare Konflikte aufgeladen, religiös aufgeladen. Wenn keine der Weltreligionen sagt, wenn du nach Öl bohren willst, aber ein anderer möchte das Öl auch haben, dann schlage ihn tot. Das gibt's nicht. Keine Religion sagt das. Und es gibt auch nicht die Idee, dass es wahnsinnig wichtig ist, ganz viel Boden zu besetzen und ganz viele Häuser von anderen Menschen kaputt zu machen, damit der eigene Gott Freude hat. Oder wenn das so wäre, dann müsste man sagen, ja gut, dann muss man diese Menschen irgendwie therapieren. Aber das ist ja wie nicht der Fall, sondern die kommen aus unterschiedlichen religiösen Traditionen und haben unterschiedliche Interessen und äußern das dann zum Teil auch religiös. Aber was sie akzeptieren müssten, wäre ein gemeinsamer Boden, auf dem man miteinander verhandelt. Aber in unseren Breitengraden ist die Problemlage ja eher so oder die Voraussetzung eher so, dass Religion an sich, institutionalisierte Religion an sich, massiv an Bedeutung eingebüßt hat in den letzten Jahren. Und dass man insofern sagen kann, interreligiöser Dialog, der löst jetzt keine großpolitischen Probleme mehr, weil Religion selber, institutionalisierte Religion selber, eigentlich zu einem Randphänomen geworden ist in der Gesellschaft. Und wenn man gesellschaftlich akute Fragen angehen will, dann löst man die sehr wahrscheinlich nicht mehr mit interreligiösem Dialog, sondern da geht es um andere Qualitäten, um andere Diskussionen, die man dann führen muss. Also dann eher noch interkulturell, dass man sagt, ja gut, was tut man zur Annäherung oder Überbrückung interkultureller Konflikte. Ja, ich glaube, so ein richtiger Turning Point, wo Religion wieder ins Bewusstsein kam, war eigentlich 9/11. Da hat man bis dahin gedacht, hey, das mit der Religion verschwindet langsam so aus modernen Gesellschaften und dann merkt man, die landen mitten in unseren Türmen. Und dort hat man vielleicht den Fehler gemacht, dass man gedacht hat, das ist jetzt ein religiöser Konflikt, der da kommt. Ich glaube, Religion wurde dort instrumentalisiert, um zu sagen, es gibt den total werteverwahrlosten, verrohten Westen und jedes Mittel ist recht, um da jetzt zurückzuschlagen. Vielleicht aus einer Position, wo man sich gedemütigt gefühlt hat, wo man sich nicht ernst genommen gefühlt hat. Ich will das alles gar nicht legitimieren. Ich meine nur, die echten Probleme waren nicht Religion. Es hätte gar nichts gebracht, wenn George Bush mit irgendeinem Ayatollah Koran und Bibel gelesen hätte. Ja, obwohl man natürlich schon sagen muss, eben diese Terroranschläge, die waren nach Eigenaussage der Terroristen selber, waren religiös motiviert. Ja, schon, aber weißt du, wenn jetzt Anders Breivik irgendwie das Gefühl hat, dass er ein Kreuzritter ist, der jetzt irgendwie die weiße Rasse für Jesus verteidigen muss, dann würden wir ja nicht sagen, wir sollten jetzt mit dem Typen mal ein gutes Gespräch über Religion führen, sondern man würde einfach sagen, der ist wahnsinnig, sperrt ihn weg und lasst ihn bitte nicht mehr raus. Ja, der braucht einen guten Therapeuten, wenn überhaupt. Aber interreligiöser Dialog würde für mich wie bedeuten, wir haben gewisse Interessen und Themen, die in deiner und in meiner Religion auftauchen und über die wir jetzt sprechen sollten, weil uns das beiden was bringt. Ja. Und ich habe mindestens so in meiner Erfahrung das bis jetzt meistens so erlebt, dass es immer das Interesse von Reformierten und Linkskatholiken war, mit allen zu sprechen und dann zu zeigen, wie soll ich jetzt sagen, wie dialogfähig man ist. Also ich immer dialogfähig sein, anschlussfähig. Ja, also ich habe das auch ein bisschen so erlebt. Ich kann nicht sagen, wie repräsentativ das ist, aber ein Freund von mir, der
den runden Tisch der Religionen geleitet hat in einer Stadt oder dem vorgestanden ist, der hat das auch immer wieder so erzählt, dass eigentlich die christlichen Vertreter die treibenden Kräfte waren und dann andere mehr oder weniger motivierte Vertreter anderer Religionen, die haben sich dann auch noch an der Diskussion beteiligt und es war so ein bisschen eigentlich eine eigenartige Situation, dass die Religion, die in unseren Breitengraden immer noch mit Abstand am meisten vertreten ist, das größte Interesse am Dialog hat, während dem religiöse... Die schrumpft natürlich jetzt auch am schnellsten. Oder deswegen auch meine These. Also ich glaube ja, dass es so ist, dass erstens, dass wirklich zu einem ganz bestimmten westeuropäischen Christentum gehört, diese Idee, dass man mit allen Dialog führen muss. Ja. Ich glaube, das gehört so wirklich zu einem westeuropäischen Christentum. Ja. Ich glaube, ganz viele andere haben das Bedürfnis eigentlich nicht. Ja, ja. Und dann kommt dazu, dass genau dieses westeuropäische Christentum einfach Mitglieder verloren hat en masse in den letzten 60 Jahren. Und dann kommt man auf die Idee, hey, lasst uns mal einen interreligiösen Dialog führen, weil dann sind wir wieder ein paar mehr und stehen dann für die religiöse Landschaft der Schweiz. Aber die religiöse Landschaft der Schweiz ist zum Beispiel nicht referendumsfähig. Und sie prägt nicht das, was du und ich abstimmen, wenn wir wählen gehen. Ja. Das C ist der CVP peinlich. Oder? Es zeigt sich eigentlich überall, dass Religion diesen Bedeutungsverlust hat. Ja. Und deswegen scheint es mir dann zum Teil ein bisschen witzig zu sein, jetzt zu sagen, komm, wir sammeln uns noch mal alle zusammen und machen hauen wir noch mal einen auf den Putz. Ja. Aber vielleicht siehst du das ganz anders, weil vielleicht sagst du, nein, ohne religiösen Frieden keinen Weltfrieden und keinen inneren Frieden für dich, dann gib mir was auf die Mütze, schreib, dass wir nicht recht haben, erklär's uns, zeig uns das, was wir noch nicht kennen. Wir werden das aufnehmen, spätestens in einer Woche, und wir hoffen, dass wir uns da wieder sehen. Bis dann. Tschüss zusammen. RefLab.